dann gerne italienische Palazzis dieser Zeit imitieren und das auf Hausfassaden übertragen. Zweigeschossig zum Wohnraum, was aber dann eben später in so einen Mietshaustypen umgewandelt wurde. Also von der Erschließung sind diese Häuser eigentlich vergleichbar mit denen an der Goethestraße. Im Aussehen da aber mehr in die Entwicklung so eines Nicolásín y Nicolásón. Eran dos hermanos. El uno se llamaba Nicolásín y el otro Nicolásón. Nicolásín era muy pobre y Nicolásón era muy rico, pero muy avaro. Nicolásín tenía nada más una mula y tenía que pedir la otra a su hermano para arar las tierras. Se la dejaba Nicolásón los domingos por la mañana mientras él iba a misa. Y Nicolásín, cuando estaba arando, decía: ¡Arre, arre, mulitas mías! Nicolásón lo oía desde la iglesia y como una de las mulas era suya, no quería que su hermano las llamara suyas a las dos. Un día salió Nicolásón muy furioso de la iglesia y le dijo a su hermano: Mira, Nicolásín, si vuelves a decir arre, arre, mulitas mías, te mato tu mula porque ya sabes que la una es mía. Y Nicolásín le dijo: Bueno, hombre, no lo diré. Pero el domingo siguiente volvió Nicolásín a arar y sin darse cuenta de lo que su hermano le había dicho, dijo a las mulas: ¡Arre, arre, mulitas mías! Entonces salió Nicolásón de la iglesia muy furioso y le mató la mula a Nicolásín. Nicolásín, muy afligido porque no tenía ya mula para arar, dijo: Venderé el pellejo y con lo que me valga podré comer unos días. Du kannst da erstmal deine Jahreszeiten mit herbstlichen Grüßen. Ja, wir wollten uns mal sehen, versprachen wir uns gerade im Mai. Vielleicht zusammen baden gehen, abgemacht, es bleibt dabei. Plötzlich fallen von den Bäumen Blätter. Kahl rächt sich an jeder Ast. Beim Warten auf das Sommerwetter haben wir den Sommer glatt verpasst. Du, Blätter fallen von den Bäumen und fast jeder Ast ist kahl. Ich wollte es wirklich nicht versäumen. Treffen wir uns nächstes Mal? Ach, das wäre nicht so wichtig, stellst du selbstgefällig klar. Das mit Mai, das war zwar richtig, doch das war im letzten Jahr. Wochenstaub liegt auf der Stadt. Wie ein Tuch aus Müdigkeit kriecht in alle Ritzen. Liegt in den Straßen auf den Dächern, weht durch leere Lagerhallen, fließt zu grauen Pfützen. Verwaist sind Kais und Fischfabriken, brakiges Wasser verplätschert die Zeit, Echos schlummern zwischen Kränen. In zerborstenen Luken durch lichtscheues Glas bricht rostverstaubt ein Sonnenstrahl auf längst verhalltes Kesselgrün. Förderbänder unverändert halten sich fest an alten Akkorden, trotzig nach oben gerichtet. Ziellos nun vom Nichts ins Nichts und mit festgefressenen Rollen für immer dem Fortschritt verpflichtet. In Kneipen hängt noch Seemannsgarn, inzwischen Kitsch aus fernen Ländern am Meeresgrund gefunden, die Glocke der glücklosen Sandra Marie, von Glasen zu Gläsern verdammt, zählt klöppellos die Runden. Manchmal, wenn der Wind weht, dann summt sie vor sich hin, singt von dem Sturm, der sie einst traf, und verteilt Glockenstaub auf all die lieblosen Fenster und Haus um Haus versinkt in Schlaf. Letztens fuhr ich von Byzanz bis Konstantinopel, doch bereits in Istanbul verreckte mir der Opel. Hier stehen wir im Reigen wirbelnder Planeten, im Tanz mit Monden, Sternen und Kometen, wo abertausend Galaxien unendlich weit einander fliehen, wo nie ein Ende übrig bleibt, wo Masse Zeit sich einverleibt. Hier stehen wir auf dünnem Stein, zerbrechlich über Lavaglut. Ein Hauch von Luft nur hüllt uns ein und schützt uns vor der Sonnenglut. Hier stehen wir und suchen Sinn. Die glauben falsch, wir glauben richtig. Ich glaube, wenn ich ehrlich bin, wir nehmen uns zu wichtig. Ja.
Thank you.